Salut ma voiture. Et elle atterrit dans. Auch viel Wartzieh fahrt aber nicht mehr. Ach du Scheiße. Sowas habe ich noch nie erlebt. Hoffentlich nicht auch noch in dein Auto. Oh Gott. Nein! Scheiße. Das geht gar nicht. Hier geht erstmal ein paar Tage nichts mehr. Da bin ich mir ziemlich sicher. Wahnsinn. Einfach nur Wahnsinn.